Bam, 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 hoffentlich. Folge 16. Wir haben jetzt mal mit der Torrens Kontakt aufgenommen. Jetzt müssen wir noch irgendwie die Andock-Geschichten ausfahren. Also zum 15. Mal wahrscheinlich irgendwo einen Strom einschalten, weil auf dieser Kackstation nix funktioniert. Und die einzig fähige Person da offensichtlich sie ist. Folge 16, los geht's. Bin auch gespannt, ob wir mir das Alien nochmal sehen. Wo müssen wir hin? Irgendwo da. Ricardo, halten Sie sich bereit. Wir verschwinden von hier. Hervorragende Neuigkeiten irgendwie. Ricardo? Ricardo, hören Sie mich? Ricardo, bitte komm. Tja, das ursprünglich ist der Scanner für Ratten gemacht worden. Before they breed, tracks and exterminate. Ich hab's so gewusst. Du Mistviech bist immer noch da. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Anweisungen. Ich hab einen Flammenwerfer, du nicht. Bevor das mich sieht, sieht das sowieso irgendwelche Kasperl. Wird schon geschossen. Tür verschlossen. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Anweisungen. Ja, das heißt meistens, es killt irgendjemanden. Geh in den Lüftungsschacht auf, wo du hiegehörst. Okay, das ist wahrscheinlich bloß das Licht, das das Viech so grau macht. Aber wieso jetzt wieder vorbeikommen? Das tät mich interessieren, das Viech haut nicht ab. Tja, ich hab jetzt keinen Schimmer, wo ich hin muss. Da bleiben wir doch erst einmal sitzen, ein bissel. zu nah herkommen. Wenn du's tust, hau ich dir sofort mit einem Flammenwerfer ins Gesicht. Ist dir das bewusst? Möcht's hoffen. Oh, oh. Oh, oh. Das hat nimmer gelangt. Ha! Fu, fu, fu. Puh, das war knapp. Na, ich hör dich schon im Lüftungsschacht, du Matz. Kehren Sie zu Ricardo zurück, finden Sie einen Weg durch bla bla bla. Fuck, wo denn? Ricardo? Oh Mann. Gott. Ricardo. Oh Mann. Oh nein. Psst. Speichern war nicht schlecht, glaub ich. Speichern ist einmal eine gute Idee. Oh Mann, jetzt hat der Ricardo auch noch dran glauben müssen. Das ist jetzt die einzige, die da überlebt. Ich und die Lane, oder wie die auf der Torrens heißt. Ja, kannst. Und da vorne ist er schon. Nicht so gut. Öhrchen juckt. Was tun wir jetzt mit dir? Was tut's denn da hinten? Wenn ich da jetzt Scheißen davon, dann kommt's mit Sicherheit. Das sind die Typen auch noch. Was tut's denn? Auf alle Fälle wieder zurückkommen. Probieren wir mal das Schweißen, hilft das sowieso nicht. Genau. Das is eh klar. War a Schmarrn, net? Is schon da, 100 Pro. Ja, und es ist vorbei. Aber mir haben ja net weit weg. Dann probieren wir halt den direkten Weg. Da müssen wir eh lang. Da müssen wir eh. Ja, killen wir die Typen drin. Wow! Schon schwer genug. Molotow-Cocktails. Ab jetzt haben wir nur noch Molotow-Cocktails. Oh, anstrengend. Da war's schon wieder rausgekommen, das Mistviech. Hab's schon gehört. Hab's schon gehört. Gar net lang umeinander. Oh shit. Schlechte Idee. Dumme Idee. Müssen wir schleichen. Das hilft uns nix. Gott, ich hasse es hier. An Strom wieder mal herstellen. weiß ich weder wo noch wie. Mann, ich fühle mich scheiße. Könnte schwören, dass ich was gehört habe. Scheinbar ein Fehlalarm. Ein Problem weniger. Bloß wo stellt ma jetzt do en Strom widder her? Wahrscheinlich do auf, ja. Bleib du bloß in deine Lüftungsschacht, du Arschviech. Wo kann ma noch en Strom wiederherstellen? Verdammte Axt. Jetzt bescheuert, oder was? Schaut ma fast so aus do. 1851. Sinclair hier. Sie haben da unten zu lange gebraucht. Ich musste diese Anlage abschalten und den letzten Transit erwischen. Wir können es uns nicht leisten, die Türen zu unserer Zufluchtsstätte weit offen stehen zu lassen. Es muss nur eine Kreatur eindringen und all unsere Vorräte und Waffen sind futsch. Ich und meine Crew werden hier bleiben, bis Rettung ankommt. Es tut mir leid, aber als Sie sich dazu entschlossen haben, einem Schiff nachzujagen, das niemals ankommen wird, So wie einfach en Code vergessen. den Plan ignoriert. Sinclair, Ende. Wie ein Vollidiot. Wie ein Vollidiot. 1851. Speichern is gut. Das, glaub ich, sag ich schon zum 160. Mal. Okay. Doch net. Geh wieder in deinen Lüftungsschacht. Oh. Bist du gelähmt, Alter. Bist du gelähmt, Alter. Wo versteck ich mich dann? Strom wiederherstellen. Strom wieder geht, dann. Kommt drauf mit dem Zylinder. Geh wieder in den Lüftungsschacht, komm. Sehr gut. Prozesse verschlossen haben. Ich weiß nicht, was ich erwartet habe. Vielleicht, dass Sie Ihre Meinung ändern und mich reinlassen. Oder dass Sie mich wie alle anderen auf der Station, die Ihnen in die Quere kommen, erschießen. Sie haben mir die Tür vor der Nase zugeknallt. Ich höre Regungen im Stockwerk unter mir. Ich habe nicht viel Zeit. Sinclair und seine Leute haben Sevastopols Nahrungsvorräte und den Großteil der Waffen. Aber ich habe auch Kinderstimmen gehört. Ich hatte mich gefragt, wo die Kinder hin sind. Vielleicht können Sie diese Monster von ihnen fernhalten. Muss ich hier genau da um, oder? Trotz allem hoffe ich, es ist wieder im Schacht. Das schaffen. Bleibt jetzt mit Sicherheit brav drin. Jojo. Puh, einen Abschnitt geschafft. Ja, ich muss mit Sicherheit noch ein Gebiet durchlaufen, ich garantier's dir doch. Hallo! Ist kaputt? Nein, nein, draußen ist nichts. Torrance an Ripley. Ripley, wir gehen jetzt in Position für die automatische Landungsbrücken-Andocksequenz. Der Funk wird abbrechen, bis wir uns dem sinkenden Orbit der Station angepasst und in Position gebracht haben. Wir warten nur darauf, dass Sie die Klemmen der Schlepperplattform ausfahren. Keine Ahnung, wie Sie mich zu dieser Aktion überreden konnten. Ich weiß nicht, was ich hier tun tu. Tun tu. Lift fahren. Aber klar, dass wieder irgendwas kaputt geht. Diese Scheißstation ist ja sicher nicht. Kaputte Scheiße. Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Station verlassen. Kommen jetzt schon wieder Androiden. Warum denn nur? Ich mag nix wissen von behinderte Androiden. Ah. Phase 1, Medikits bauen. Und sonst gibt's da nix. Grandios. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihren Notaufsichtssystemen. Ich werde Sie Weil ich die Androiden-Scheiße hass. Da haben se en Gummianzug an und halten das Fünffache aus. Scheiße. Orbitalstabilisatoren ausfallen. Station verlassen. Das kann jetzt net dei Ernst sei, du Arschviech. Doch, es kann sei Ernst sei. Station evakuieren. Dies ist keine Geh halt weg. Geh halt weg. Du bist gut aufgehoben und schleich dich bloß davon. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. 1984, 1984. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihren Notaufsichtssystemen. Orbitalstabilisatoren ausfallen. Station verlassen. Station verlassen. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Speichern ist gut. Aufsichtssystem. Was muss ich denn überhaupt tun? Orbitalstabilisatoren ausfallen. Station verlassen. Station verlassen. Schlüsselkarte benötigt. Fuck. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Na, da kommst doch da noch weg. Uns hören können und Sie Teil des Teams sind, wir haben den Wohnbereich Zufluchtsort abgeriegelt. Es gibt einen Weg hinein, einen heraus. Es sind zwar noch Leute unterwegs, die Waffen und Vorräte plündern, aber es sieht so aus, als hätten wir uns gerade noch rechtzeitig eingeschlossen. Die Seegson-Syntheten bewegen sich von ihren Stationen. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den orbitalen Notfallkoordinator erteilt wurde. Wir werden das Feuer eröffnen. Diese Scheißdinger. Selbst noch im 100. Mal erschrecken sie mich ein wenig. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihre U-Boot-Aufsichtssysteme. Man hört's nicht. Warum hört man's denn nicht? Orbitalstabilisatoren ausfallen. Station verlassen. Station verlassen. Sobald man aufsteht und geht, hört's die sofort. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. Tür verschlossen. Warum denn? Nein, geh weg. Das schaltet mer widder so. Starten Sie den Generator erneut. Du kannst mich nicht meinen. Mister Blackwell, schönen guten Tag. Na, wie geht's? Geht weg. Immer noch 28 Schuss, also 28. Flammenwerfer. Oft kann ich das Viech nimmer verscheichen. Ah, da bist du gut aufgehoben. Starten Sie den Generator erneut. Ja. Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Station verlassen. Muss ich wieder den ganzen Weg zurück? Okay, Lüftungsschacht auf. Viech. Headset kaputt, das ist nix. Ja, läuft ganz gut, bis auf das, dass ich mir grad den stressigen Scheiß hier. Mann, ich kann Flammenwerfer, Mumbra. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Dreih jetzt ja net um, sondern geh amal gradaus und hau amal ab da. Darf doch nicht die Wahrheit sein. A Kruzifix. Aus jetzt mit dir. Geh mal in den Lüftungsschacht wieder rein, oder was weiß ich. Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Station verlassen. Viech, du langweilst mich. Schauen wir mal. Ich glaub, ich hab en Plan. Plan, Plan, Plan. Plan A, B, C. Jetzt zirkt mir das Mistviech in meinem Gang drin. Ernsthaft? Tja, Freunde der Sonne, ich glaub, damit is Runde 16 einmal gor. Es fühlt sich ja schwer nach der letzten Aufgabe an, die es dann offensichtlich in Teil 17 geben wird. Weil so schwierig wie das jetzt da grad so, das war das ganze Spiel nicht. Ich sag merci fürs Zuschauen, bis Teil 17, 18, ich weiß nicht. Habe die Ehre.